Grüezi zurück zur Vorschau 2025 und ein klein wenig drüber hinaus. Genau. Wenn du meinen Kanal oder diesen Kanal, formulieren wir's so, schon länger verfolgst, dann wird dich das vielleicht interessieren, wenn du durch puren Zufall auf dieses Video gekommen bist. Grüß dich aus der Steiermark. Wo fangen wir an? Schon des Längeren fünf Sendeplätze, alle zwei Tage ein Video. Ich weiß, das zieht sich etwas. Und hier in diesem Video möchte ich dir dann fürs nächste Jahr einen kleinen Eindruck geben, was passieren wird in verschiedenen Kapiteln, dementsprechend auch benannten Kapiteln. In der Videobeschreibung hast du die Kapitelmarker, du kannst dorthin springen, wo du willst, was dich interessiert. Und der Rest ergibt sich dann in der Zukunft. Genau, machen wir's jetzt kurz und schmerzlos. Das Video beinhaltet sehr viele Themen und es wird ein etwas längeres Video, daher auch die Kapitel in der Videobeschreibung. Wir sehen uns gleich im nächsten Kapitel. Sendeplatz 1 und die dazugehörigen Intros. Genau, da wird noch einiges kommen. Ich hab vor geraumer Zeit einmal in einem Video gesagt, den ersten Sendeplatz möchte ich einstellen, inklusive den Sendeplatz, wo jetzt zurzeit Mass Effect 2 läuft. Diesen stelle ich dann ein, wenn Mass Effect 3 zu Ende ist, und zeitgleich wird Sendeplatz 1 eingestellt. Bis dahin aber werden wir noch einiges sehen auf Sendeplatz 1 und hierzu möchte ich dir jetzt da nur ein paar kleine Intros einspielen. Ich will mich da jetzt net zu lang aufhalten bei dem Thema und wir rutschen gleich eini in die Intros und dann gleich zum nächsten Kapitel. Du hast grad die Intros gsehn zu Sendeplatz 2 bis 5. Ja, Entschuldigung, ich hab mich da beim Erstellen der Intros für die Kapitel ein bisschen vertan und verzählt. Nennt man Selbstironie. Natürlich hab ich fünf Sendeplätze insgesamt. Genau, und net vier. Aber das soll dem Ganzen jetzt keinen Abbruch tun. In der Videobeschreibung habe ich das Ganze natürlich korrigiert. Ist ein kleiner Fehler meinerseits, aber wir werden ja jetzt nicht die Kirschen vom Baume pflücken. Richtig. Und zwar, es gibt hier nun ein kleines Wort zu einem kleinen oder zu zwei kleinen Erweiterungen meinerseits. Und zwar, es ist natürlich offensichtlich, ich blende ihn dir ein, mein alter PC, das sind kleine Daten davon. Der muss natürlich bald mal, ich nenn's mal in der Zukunft, weichen. Es muss was Neues her. Bitte habt dahingehend etwas Geduld, dass derzeit nur XCOM vom PC kommt. Genau. Und zwecks Konsole, die PS4, meine alte PS4, die wird ausgemustert, die werde ich etwaig woanders hinstellen und benutzen. Ich werde hier nur eine alte Generation etwas höher steigen, auf die PS4 Pro. Genau, die werde ich mir in der Zukunft organisieren. Und wenn PS4-Spiele folgen, kommen sie von dort. Genau. Kurz und schmerzlos, das sind die zwei wichtigsten technischen Updates, Upgrades, wie du das auch immer nennen willst, ist mir egal. Und nun ab zum nächsten Kapitel. Du hast richtig gesehen, Sendeplanänderungen Sommer und Weihnachten 2025. Dieses Jahr oder im kommenden Jahr werden wir das folgendermaßen machen. Zwei Tage ein Video wird beibehalten, aus einem einfachen und sehr nachvollziehbaren Grund. Man möchte doch irgendwann mal etwas Neues sehen und daher werden wir das so belassen. Kurz und schmerzlos. Genau. Gehen wir nun ab zum nächsten Kapitel. Na! Mädel, triff bitte. Danke. Au. Was war das jetzt? Dreck. Vor was hab ich jetzt mehr Respekt? Vor der Mücke? Oder vom Supermutanten? Such das aus. Frage, warum eigentlich immer die Supermutanten in Mister Guzzi. Ja, ich muss taktischer vorgehen. Boah! Entschuldigung, dass ich jetzt grad nix gesagt hab. Ich weiß, das is net ganz fair, aber so, nun ein paar kleine abschließende Worte zu diesem Video. Ich hoff, dir hat das Video ein bissel gefallen und ein bissel einen kleinen Eindruck fürs nächste Jahr. Kurz und schmerzlos, 2025 wird ein durchgehendes Jahr werden in puncto Videos. Es wird ein Jahr werden, wo wir eigentlich raushauen werden. Genau, egal auf welchem der Sendeplätze. Ich möchte persönlich ein klein wenig weiterkommen, daher auch das durchgehende Jahr. Und eigentlich war jetzt noch angedacht, zwei weitere Kapitel. Dazu wird's aber extrige Videos geben. Dann, wann ich soweit bin und dann, wann ich mir einiges an Argumenten und sonstigem Scheiß überlegt hab. Genau. Kurz und schmerzlos. Ich hoff, du hast also ein bissel Spaß gehabt bei dem Video und hast einen kleinen Einblick in das nächste Jahr am Kanal gehabt. Genau. Videobeschreibung findest du die Kapitelmarker und dieses Video, wenn du es dir öfters anschauen willst oder wenn du Sonstiges aus Zeitgründen immer wieder reinschauen willst, du findest es nun dann auch fürs nächste Jahr auf der Hauptseite in dem Abonnenten-Trailer-Dingsbums und in den Nicht-Abonnenten-Trailer-Dingsbums. Bums, Dings, Dingsbums. Genau. Wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder und wie gesagt, habt eine schöne Zeit und ja, bis in Kürze wieder. Baba!